Hallo, Twinkle. Hallo, Twinkle. Was machst du, Twinkle? Buddelst du ein Loch? Möchtest du Blumen züchten? Oh, da ist Sandy, die Möwe. Vielleicht möchte sie dir helfen, Twinkle. Ich glaube nicht, dass du die Saat essen solltest, Sandy. Das ist besser, Sandy. Jetzt hilfst du, Twinkle. Wachsen die Blumen, Twinkle? Vielleicht brauchen sie Wasser. Oh, es sieht nicht nach Regen aus, Twinkle. Gut gemacht, Sandy. Oh nein, sie wachsen nicht mehr. Meinst du, sie brauchen mehr Wasser? Was brauchen sie denn zum Wachsen? Ja, Twinkle, sie brauchen auch Sonnenschein zum Wachsen. Eine rote Blume, ist die nicht hübsch? Und diese ist gelb, genau wie du, Twinkle. Eine blaue Blume. Blau ist meine Lieblingsfarbe. Eine schöne orangene Blume. Und dann eine lila Blume. Gut gemacht, Twinkle. Du hast sehr schöne, bunte Blumen gezüchtet. Lass sie uns noch mal anschauen. Rot, gelb, blau, orange, lila. Was für einen tollen Tag wir hatten. Tschüss, Sandy. Tschüss, Twinkle. Hallo, Twinkle. Was hast du denn da? Oh, du möchtest ein Bild malen. Was für eine gute Idee. Was malst du denn zuerst? Ist das der Teich? Sehr toll, Twinkle. Das stimmt. Der Teich ist blau. Was kommt jetzt? Gute Arbeit, Twinkle. Der Baumstamm ist braun. Aber es sieht nicht genauso aus, oder? Irgendetwas fehlt. Das stimmt. Die Blätter des Baums sind grün. Das ist besser. Aber etwas fehlt doch noch. Was kann es sein? Gut gesehen, Twinkle. Natürlich. Die Äpfel sind rot. Gut gemacht. Du hast ein Bild gemalt. Was ist los? Was ist passiert, Twinkle? Oh, ich verstehe. Du konntest deine Lieblingsfarbe nicht benutzen. Gelb. Aber Twinkle, ich kann etwas Gelbes sehen. Überleg mal, Twinkle. Woran kannst du denken, dass gelb ist? Das stimmt, Twinkle. Du bist gelb. Gut gemacht, Twinkle. Was für ein hübsches Bild du gemalt hast. Tschüss, Twinkle. Hallo, Twinkle. Möchtest du heute mit diesen Steinen spielen? Möchtest du daraus einen großen Turm bauen? Gut gemacht, Twinkle. Dein Turm ist super. Wollen wir mal zählen, wie viele Steine du hast? Und los geht's. Eins, zwei, drei,
4, 5. Oh nein, der Turm ist umgefallen. Es ist okay, du kannst ihn wieder aufbauen. Sehr schön, Twinkle. Meinst du, du könntest noch einen Stein drauflegen? Ja, du hast den roten Stein auf den grünen Stein gelegt. Könnte dein Turm mit dem orangenen Stein noch größer werden? Gute Arbeit, Twinkle. Sieht aus, als hättest du einen Stein übrig und er hat deine Lieblingsfarbe. Richtig, gelb. Kannst du den gelben Stein ganz oben drauflegen? Na, dein Turm sieht wunderbar aus. Gut gemacht. Hallo Twinkle! Hallo Sandy! Spielt ihr Fangen? Sieht aus, als hättet ihr großen Spaß! Oh nein, Twinkle! In welcher Kiste versteckt sich Sandy? Ich glaube nicht, dass Sandy da drin ist, Twinkle. Weißt du, was es ist? Das stimmt, Twinkle. Ein kleines Schwein. Ist es nicht süß? Ich glaube, das ist auch nicht Sandy. Weißt du, welches Tier das Geräusch macht? Das stimmt, Twinkle. Eine putzige Ente. Wie toll! Liebe Güte, das ist nicht Sandy. Weißt du, was das ist, Twinkle? Das stimmt, Twinkle. Eine große, liebe Kuh. Das heißt, hörst du das, Twinkle? Erkennst du das Geräusch? Gut gemacht, Twinkle. Du hast Sandy die Möwe gefunden. Jetzt bist du dran mit Verstecken, Twinkle. Tschüss, Twinkle. Tschüss, Sandy. Hallo, Twinkle. Wie geht es dir heute? Fliegst du gerne am blauen Himmel? Oh, schau, eine flauschige Wolke. Wusstest du, dass diese Wolke viele verschiedene Formen annehmen kann? Wow, ein Quadrat. Ein Quadrat hat vier Seiten. Eins, zwei, drei, vier. Fantastisch! Ein Dreieck. Wusstest du, dass ein Dreieck drei Seiten hat? Eins, zwei, drei. Wie wundervoll! Ein Kreis. Ein Kreis hat eine Seite. Möchtest du, dass die Wolke eine andere Form annimmt? Wie wäre es mit einer Form, die viele Seiten hat? Zum Beispiel ein Stern. Magst du dem Stern ein High Five geben? Gut gemacht, Twinkle. Jetzt hast du einen neuen Freund. Tschüss, Twinkle. Hallo, Twinkle. Twinkle, am Strand können wir Sandburgen bauen. Wo gehst du hin? Ein Eimer zum Sandburg bauen? Sehr gut, Twinkle. Eine Schaufel zum Buddeln? Sehr, sehr gut.
Der Sand ist im Eimer. Was machen wir jetzt? Das ist eine quadratische Sandburg. Gut gemacht. Oh je, eine Welle hat die quadratische Burg zerstört. Wo gehst du jetzt hin? Machst du eine neue Sandburg? Das ist eine dreieckige Sandburg, Twinkle. Gut gemacht. Oh je, Sandy ist in die Sandburg gekracht. Und wo gehst du nun hin? Machst du noch eine neue Sandburg? Sandy, hilfst du Twinkle? Das ist eine kreisförmige Sandburg. Gut gemacht, Twinkle. Gut gemacht, Sandy. Gute Arbeit. Du hast eine quadratische Sandburg gemacht und eine dreieckige Sandburg und eine kreisförmige Sandburg. Und schön, wie du Twinkle geholfen hast, Sandy. Tschüss, Twinkle. Tschüss, Sandy. Twinkle, wink mal. Hallo, Twinkle. Du hast ja viel Energie heute. Oh, schau. Da ist Sandy die Möwe. Oh je. Sandy sieht sehr müde aus. Warum nur? Die Sonne ist auch sehr müde. Warum würde die Sonne denn müde sein? Vielleicht hatte sie einen sehr langen Tag. Na klar, Twinkle. Es ist ja immer noch Tag. Aber Leute müssen schlafen gehen. Weißt du, wen wir brauchen, Twinkle? Ich glaube, Twinkle weiß genau, wen wir brauchen. Was hast du denn da? Ist das tatsächlich der... Ja, es ist der Mond. Er muss zu lange geschlafen haben. Gut gemacht, Twinkle. Jetzt, wo der Mond da ist, kann die Sonne schlafen gehen. Jetzt, wo der Mond da ist, ist es Nacht. Jeder kann jetzt ins Bett. Oh, das ist sehr lieb, Twinkle. Sandy wird jetzt gut schlafen können. Aber was machen die Sterne in der Nacht? Das stimmt, Twinkle. Sterne leuchten in der Nacht. Gute Nacht, Twinkle. Hallo, Twinkle. Hast du einen guten Tag? Was ist das, Twinkle? Vorsicht, du möchtest nicht, dass es fällt. Schau, Twinkle, das sind bunte Eier. Wie viele sind es? 1, 2, 3, 4, 5 Eier. Was passiert da, Twinkle? Schau, Twinkle, ein kleiner roter Vogel. Sie möchte spielen. Wie viele Eier haben wir jetzt? 1, 2, 3, 4 Eier. Oh, schau, ein kleiner blauer Vogel. Wie viele Eier haben wir jetzt, Twinkle? 1, 2, 3 Eier. Oh, schau, ein kleiner gelber Vogel. Wie viele Eier haben wir jetzt?
1, 2 Eier. Oh, schau, ein kleiner grüner Vogel. Wie viele Eier haben wir jetzt? Ein Ei. Oh, schau, ein kleiner lila Vogel. Oh nein, Twinkle, sie sind alle weg. Bist du traurig, weil du jetzt alleine bist? Schau, sie sind wiedergekommen, Twinkle. 1, 2, 3, 4, 5. Tschüss, Twinkle. Hallo, Häschen. Was hast du denn da? Das ist ein Ballon. Und er ist herzförmig. Wow, Häschen schwebt hoch in den Wolken. Hallo, Twinkle. Hast du heute Spaß? Oh, schau. Bunny hat dir ein Geschenk gegeben, Twinkle. Wie aufmerksam von ihm. Was sagst du jetzt, Twinkle? Richtig. Danke, Häschen. Hast du eine Idee, Twinkle? Wow, du hast ja herzförmige Ballons, Twinkle. Da ist ein grüner, ein blauer und da ist ein gelber. Sind das Geschenke für deine Freunde, Twinkle? Das ist aber sehr lieb, Twinkle. Du hast Ballons für alle deine Freunde. Schau, der grüne ist für Herrn Sonne. Der blaue ist für Kätzchen. Und der gelbe ist für Häschen. Danke, Twinkle. Es ist so wunderbar, wenn Freunde sich gegenseitig beschenken. Es zeigt, wie sehr sie einander mögen. Gut gemacht allerseits. Hallo, Twinkle. Hast du einen guten Tag? Schau, da ist Sandy, die Möwe. Möchtest du mit Sandy spielen? Du musst nur zur anderen Seite des Teichs gelangen. Fertig? Hüpfe hoch! Gut gemacht, Twinkle. Schau, Twinkle, da ist ein Seerosenblatt. Kannst du runterhüpfen? Wow, Twinkle, das sah spaßig aus. Kannst du zur Seite hüpfen? Du bist fast bei Sandy, der Möwe, angekommen. Das machst du gut, Twinkle. Du bist hochgehüpft. Du bist runtergehüpft. Du bist zur Seite gehüpft. So, wie kommst du jetzt zur anderen Seite vom Teich? Schau, Sandy, Twinkle ist hier. Jetzt könnt ihr zwei spielen. Tschüss, Twinkle. Tschüss, Sandy. Hallo, Twinkle. Schau, Twinkle, ein Ballon.
Das ist ein Ballon, die Nummer 1. Was hast du da, Twinkle? Noch ein Ballon. Wie viele Ballons haben wir jetzt? 1, 2, das sind 2 Ballons. Noch ein Ballon. Lass sie uns zählen, Twinkle. 1, 2, 3. Das sind 3 Ballons. Schau, da oben, Twinkle. Was ist das? 1, 2, 3, 4. Das sind 4 Ballons. Wow, du hast noch einen Ballon aufgeblasen, Twinkle. Lass uns alle zählen. 1, 2, 3, 4, 5. Das sind 5 Ballons. Das sind viele Ballons. Oh je, einige der Ballons sind geplatzt, Twinkle. Oh nein, einige der Ballons sind weggeflogen, Twinkle. Sei nicht traurig, Twinkle. Es gibt einen Ballon und einmal dich, Twinkle. Tschüss, Twinkle. Hallo, Twinkle. Wie geht's dir heute? Was ist das, Twinkle? Kannst du das hören? Oh nein. Bist du okay, Sandy? Ich glaube, sie ist zu schnell geflogen. Arme Sandy. Warte, hast du eine Idee, Twinkle? Was hast du denn da, Twinkle? Genau, eine Banane. Bananen sind gelb. Oh je, Sandy scheint keine Bananen zu mögen. Twinkle, was denkst du dir jetzt aus? Noch eins? Weißt du, welche Frucht das ist? Ja, Twinkle, eine Orange. Orangen sind orange. Ist das nicht lustig? Wie schade. Sandy mag Orangen auch nicht. Versuch's nochmal. Du hast mehr Obst gefunden. Weißt du, was das ist, Twinkle? Das stimmt, Twinkle. Das sind Weintrauben. Die sind lila. Oh je, Sandy mag gar kein Obst, oder? Was ist das? Das fiel von dem Baum. Weißt du, was es ist? Genau, Twinkle. Ein schöner, roter, rosiger Apfel. Super! Sandy mag Äpfel. Obst ist sehr gut für dich, Twinkle. Und lecker ist es auch. Tschüss, Twinkle.